15.04.2023 gegen 14:45 Uhr wurde die Polizei Bonn zu einem Streit nach Hausverbot zum Thomas Esser Kfz-Werkstatt Reifenfachhandel alarmiert. Allerdings fand eine Funkstreifenkraftwagenbesatzung die Einsatzstelle erst nicht, fuhr mehrmals an der Polizeiwache suchend vorbei und hielt an der falschen Örtlichkeit an. Letztlich war es zu keiner strafrechtlich relevanten Bedrohung und somit zu keinen polizeilichen Maßnahmen gekommen. Im Einsatz waren 3 Funkstreifenkraftwagen. Natürlich würde ich mich darüber freuen, wenn ihr meinen Kanal abonniert.